Selbstverteidigung gegen das chronische Schnarchen deiner griechischen Freundin. So sieht's aus. Schritt 1: Kleb ihr ein Nasenpflaster auf die Nase. Schritt Nummer 2: Steck ihr Oropax in die Nase. Somit ist gewährleistet, dass deine Freundin nicht mehr durch die Nase atmen kann. Schritt Nummer 3: Steck ihr Bluetooth-Kopfhörer in die Ohren und lass über 30 Tage lang Affirmationen laufen. Beispielaffirmation: Ich bin frei vom Grunzen. Schritt 4 ist die Worst-Case-Situation. Bitte nur im absoluten Notfall machen. Sorge dafür, dass deine Freundin immer an der Bettkante schläft. Musst du vorher was Weiches auf dem Boden legen? Nein, sonst bringt das alles nichts. Sorge dafür, dass du locker in der Hüfte bist. Ich empfehle dir Hüftkreise. Und jetzt Schritt 4. Aber Achtung, du hast nur einen Versuch.